Der F-Type. Ein Auto des britischen Mobilherstellers Jaguar. Der komplett neu entwickelte Jaguar war am Mai 2013 erstmals zu erhalten. Er kam das erste Mal als Cabrio mit Stoffverdeck auf den Markt. Die Coupé-Version wurde während der Autoshow in Los Angeles präsentiert. Beide Varianten wurden mit 3 verschiedenen Motorisierungsklassen ausgeliefert. Die schwächste mit in Anführungszeichen nur 339 PS, die mittlere mit ganzen 380 PS und die stärkste Maschine mit unglaublichen, sagenhaften 500 PS. Dies ergibt ein Leistungsgewicht von 0,3 PS das Kilo. Für den Antrieb des F-Types sorgen entweder 2 verschiedene V6-Motoren bei den jeweils schwächeren Modellen, also die mit 339 PS und 380 PS, oder ein starker V8, der seine Kraft über ein 8-Gang-Automatikgetriebe auf die Hinterräder überträgt. Diese brachiale Power mit Kombination aus Leichtbau, Stromlinienform und straffem Fahrwerk machen den F-Type zu einem echten Männerspielzeug. Dieser Spaß ist jedoch nicht so günstig. Mit 73.000 Euro bei dem 339 PS, also die schwächste Variante, muss man tief in die Tasche greifen.